Wie konnte es passieren, dass ein so unscheinbares Gap zu einem der legendärsten der Welt wurde? Anfang der 90er, als es nur noch Streetskaten gab und sogar Tony Hawk das Ufer wechseln musste, haben Skater die Straße unsicher gemacht und immer mehr Spots für sich entdeckt. So wurden sie auch auf dem Gelände der Carlsbad High School in Carlsbad, Kalifornien fündig. Ein 11er-Stufenset mit 2 Handrails, welches aber nicht weiter interessant war, da es so etwas zuhauf gab. I didn't even skate the gap first. We started ollieing the steps. Etwas weiter rechts davon befand sich ein kleines Grasgap, welches anfangs ziemlich beliebt war. 1992 wurde der erste nachweisbare Ollie am berühmten Carlsbad Gap gemacht, dem Grasgap neben den 11er Stufen. Zu sehen war das in Jeremy Kleins Part in dem Birdhouse-Video Feasters. 1993 war es dann Chris Markovich, der einen Kickflip machte und es damit aufs Cover der Transworld Zeitschrift schaffte. One of the first times I really started skating the gap was I went there with Deerdick. Ollies went down, and then, I started to try a couple kickflips, and he started to try a couple kickflips, and the very next try, Markovich nailed it. Danach wurde es ziemlich ruhig um dieses Gap und viele dachten, mehr als ein Kickflip wird man da eh nicht machen können. Bis dann 1994 Jeremy Rays Part in dem Plan B Video Secondhand Smoke erschien und er gleich mehrere Tricks, die keine Basics waren, ins Video packte. No one did anything down it, except for the sheer basics. And then Jeremy kind of broke that door with his secondhand smoke part. Before that, it was just a few simple tricks. You did a line. Dude, that trick. An insane line to the Carlsbad Gap in Secondhand Smoke. And who was that dude right there doing the is that Rodney Mullen? Yes, it is. Well, and you see someone in front of me right there skating down the sidewalk? Yeah. That's Danny Way. Probably, The frontside half cab was the first trick I ever filmed for the Plan B video. I got on Plan B, and 2 days later I filmed that frontside half cab. The ground's so slick there that it makes it slide. Yeah. And it hits so hard, it doesn't just let you ride away clean. Daraufhin brach ein Riesenhype ums Carlsbad Gap aus. So gut wie jeder Videopart aus den 90ern hatte mindestens einen Trick am Carlsbad Gap und die Messlatte wurde immer höher gehängt. Zum Beispiel Tom Penny mit seinem Switch Frontside Flip, Antoine Dixons Nollie Heel Flip oder Chris Cole mit seinem Backside 360 Kickflip und noch viele, viele mehr. Berühmt sind aber auch die vielen üblen Slams, die sich da ereignet haben, da eine Menge Skater sich selbst überschätzt bzw. das Gap unterschätzt haben. And I'm still sliding as I'm coming up from hitting my head, Und damit komme ich auf die Anfangsfrage zurück. Wie konnte es passieren, dass so ein unscheinbares Gap zu einem der legendärsten der Welt wurde? Ganz simpel. Es war hardcore schwer zu fahren. 9 times out of 10, Carlsbad will not let you make it. I've heard people like, that's it? That's all it is? And then you see them ollie and they're just like... Jeder, der da einen Trick geschafft hat, gehörte instant zur obersten Riege im Skateboarden. Zum einen gab es oben, kurz vor der Absprungstelle, einen riesigen Spalt zwischen 2 Betonplatten, der einen schon komplett aus dem Gleichgewicht brachte. And there's a big crack. It's far enough ahead, but if you're pushing, you gotta know that it's there and know what you're getting into and then just do it. Und zum anderen eine Betonwand am unteren Ende, wodurch das Gap noch größer erschien. The only thing that makes Carlsbad pretty gnarly compared to like the other main gaps in skateboarding is that wall at the bottom. Und weil das alles noch nicht genug war, kam noch hinzu, dass der Boden extrem rutschig war und es nach der Landung bergauf ging, sodass es sich so anfühlte, als ob man gegen eine Wand springen würde. Und dadurch war es auch extrem schwierig, das Gleichgewicht zu halten. No one really knows that, but it's like an uphill landing. When you land, it just slides out. And that's another hard thing. You land so hard, you gotta stay straight. As soon as you lean back a little bit, one way or the other, it just starts sliding. I swear to this day, if there was no uphill, a lot more tricks would have gone down. Ab Anfang der 2000er wurde es wieder etwas ruhiger um das Carlsbad Gap, bis dann 2009 bekannt gegeben wurde, dass die Carlsbad High School saniert werden soll und erste Gerüchte laut wurden, dass das Gap abgerissen werden soll. Als sich die Gerüchte bestätigten, veranstaltete Transworld im Jahr 2010 einen Contest am Carlsbad Gap, um von einer Legende Abschied zu nehmen. Am 23. Februar 2012 war es dann soweit und die Abrissarbeiten erreichten das Gap. Doch selbst noch in den letzten Minuten machte Chris Markovich einen Ollie über das Gap und schloss damit einen Kreis. Er war der Erste, der einen richtigen Trick an dem Gap machte und war auch die letzte Person, die es geskatet ist.
Mittlerweile ist das Gelände zu einem Parkplatz umgebaut worden und es gibt nichts, was darauf hinweist, dass an diesem Ort ein wichtiger Teil der Skateboard-Geschichte stattgefunden hat. Und wie auch schon beim Leap of Faith war auch das Carlsbad Gap im Spiel Tony Hawk's Pro Skater 2 im Level Schule 2 spielbar und selbst da machte es nicht den Eindruck, dass es so ein heftiges Gap ist. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir ein Like und ein Abo da. Bis zum nächsten Video. Peace out.